Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unserer Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unserer Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Mit dem Gnadenwirken deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Und wir werden unsere Zuflund, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir beten die Liebesflammengebete, Herr erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser. Herr erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Christus höre uns, Christus höre uns, Christus erhöre uns, Christus erhöre uns, Gottvater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen, die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt, Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme, auch die verfinsterten Herzen, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme, die gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme, die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deiner Mutterherzen entströmende Liebesflamme, ihr den Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme, bis zu unserem Lebensende bewahren möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Licht deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens, unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immer während brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast im Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Bitte für uns, o heilige Gottesmutter, auf das wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten, gütiger Gott. Du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben. Höre auf ihre Fürsprache. Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit. Dereinst aber gib uns die ewige Freude. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen fliehen. Gebet zu Gottesmutter Maria. Allerseligste Jungfrau Maria, meine himmlische Mutter. Ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben, entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten, sowie allen Menschen, die für sie notwendigen Gnaden. Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen, tugendhaften Leben beharrlich bleiben. Wir bitten dich, komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenbürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes, Absterbens. Amen. Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes. Komm, heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme, die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen, hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, die das unbefleckte Herz Mariens durchstrungen und erfüllt hat. Komm, heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe meines Herzens, damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel, du liebtest Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus am Kreuze aufgeopfert hast, zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe. Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens zur vollkommenen Gottes- und Nächstenliebe, um so mit dir vereint Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf dem ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöschen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens, ein Sakrament seiner Liebe, auf den Thronen der Altäre, der beseligende König und die Mitte aller Herzen. Amen. Im Primatur 10.07.1984 Josef Bischof von Augsburg 18 Oktober 1962 Meine Tochter, du meinst, die Leiden, die ich dir in den vergangenen Tagen schickte, wären reichlich viel. Ich bitte dich, übertreibe nicht. Ertrage sie nicht nur für deine Familie, sondern für alle Familien im ganzen Lande. Wutschnaubend, wie geldt nämlich Satan die Familien auf. Leiden wir gemeinsam. Ich leide mit dir und du leidest mit mir. Ich liebe dich sehr und lasse dich nicht ohne Leiden. Umarme auch du mich. Liebe nur mich. Diene mir treu und wundere dich nicht, wenn meine Liebe immer nur in Leiden zum Ausdruck kommt. Meine Tochter, die überströmende Liebe meines Herzens würdigt dich zu leiden. Nur so kannst du viele Seelen retten. Du bist eine Mutter und kennst die Art und Weise der Zerstreuung in den Familien. Wirf dich dafür in den Schmelztiegel der Leiden. Wie viele Sünden häufen sich gegen mich auf, wenn die Familien zerstreut sind. Sühne und Leide für sie. Versäume nicht, versäume nicht die kleine Gelegenheit dazu. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Betrachte klar den Wert deiner Leiden. Überlege, wie nur wenige mit mir sammeln. Weißt du warum? Es gibt nur wenig opferbereite Seelen, vor allem wenig beharrliche. Ohne dies aber können sie sich für das Ausströmen meiner Gnaden nicht verdienstlich machen. Während er so sprach, nahm ich mein bescheidenes Mittagessen ein. Am Donnerstag und Freitag fasste ich nämlich bei Brot und Wasser, so wie der Herr es von mir erbeten hat, und opfere es auf für die zwölf Priesterseelen und zu Söhne. Da setzte sich der Herr Jesus im Geiste neben mich und redete weiter. Wie wohl mir das tut, ich habe ohnehin selten Anteil an einem solch innigen Mal. Es gibt wenige opferbereite Seelen, die meine Wünsche im Auge behalten. Während wir das Brot aßen, war meine Seele von seinem Innersten Mitempfinden durchdrungen. Dann hauchte er seine gnadenvolle Worte. Unser Innerstes Empfinden gemeinsam, denn dann werden auch unsere Hände gemeinsam sammeln. Als wir unser Brot verzehrten, beschäftigen wir uns gegenseitig mit den Gedanken des Anderen. Darauf er Was würde ich dir nicht geben? Bitte, bitte nur. Deine bescheidene Mahlzeit belohne ich mit reichlichen Gnaden. Das Überströmen der Gnade meines Herzens schenke ich denen, die meine hilfesuchende Hände ergreifen. Im begeisterten Ton sprach er dies zu mir. Jetzt erfülle ich dein Herz mit dem majestätischen Empfinden meiner Gottheit. Sammeln wir so viel wie möglich. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. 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 Amen.